Wir müssen gewusst, dass wir unbedingt müssen gewinnen und wenn unentschieden, dann kein 0-0. Jetzt ist es trotzdem ein sehr gutes Spiel von uns, wo wir sehr viele Chancen auch rausgespielt haben, das 0-0 und dementsprechend enttäuscht sind wir auch. Ja, vor allem, wenn man sieht, wie gut er sich durchsetzt. Er kommt super in die Mitte, macht alles richtig und dann darf man sie definitiv machen. Ja, es ist aber nicht die einzige Chance gewesen. Es hat heute wirklich so ein bisschen das letzte Glück gefehlt, auch wenn es natürlich dumm tönt, weil ja, wenn du weiterkommst, respektive wenn du gewinnen da, dann musst du halt einfach ein Goal machen, egal wie. Es gibt Spiele, wo du das Glück nicht kannst arbeiten kannst, wo du es auch nicht verdient hast. Jetzt heute hätten wir das Glück definitiv verdient. Wir haben einen guten Kampf abgeliefert. Wir haben, wie gesagt, auch viele Chancen können rausspielen, immer wieder auch in die Offensive können vordringen. Und ja, ich muss ehrlich sagen, heute ja, regt es mich grausam auf, weil wir hätten verdient, um das Spiel zu gewinnen. Jetzt müssen wir einfach einen Punkt holen gegen Arsenal, weil ich gehe nicht davon aus, dass Paris daheim Punkte liegen lässt gegen Ludogorets. Und ja, so einfach gesagt, so schwierig gemacht dann in 2 Wochen. Ja, im Moment ist sicher eher eine Niederlage als ein Sieg, weil jetzt sind wir immer noch hinter ihnen und müssen punkten daheim gegen Arsenal. Wird sicher schwierig, aber wir geben uns das Beste und wir probieren, die Mission gleich noch zu schaffen. Weil wir kein Goal gemacht haben, ist, glaube ich, ein bisschen in der gesamten Kampagne schon ein bisschen unser Problem gewesen, dass wir kein Goal geschossen haben. Heute hat sicher auch die ein oder andere können reingehen, aber wir haben schon insgesamt nicht sehr viele grosse Chancen gehabt. Trotzdem eben, die Chancen, die man hat, die muss man dann einfach rein tun. Eben in der Meisterschaft gehen die rein, die jetzt da nicht reingehen. Ja, Erklärung habe ich nicht dafür. Wir müssen weiterhin hart dafür arbeiten und wir haben noch eine Chance, also ist noch nicht vorbei und die probieren wir zu packen. Ja, auf jeden Fall. Ja. Also wir haben es, glaube, defensiv sehr gut gemacht. Ich habe vorher gesehen, sie haben keinen Schuss aufs Goal gehabt. Das hat ja, auch Arsenal oder PSG nicht geschafft gehabt. Von dem her, die Aufgabe haben wir gut gemacht. Klar hätten wir das Goal wollen schiessen und auch können. Und darum, ja, die Enttäuschung ist da, dass wir es nicht geschafft haben.